Hey, wir sind Jesus Center in Worship und wir freuen uns mega mit euch unsere neue Single Gott der Durchbrüche zu teilen und wisst ihr was, wir hoffen, dass dieses Lied nicht nur ein Song bleibt, sondern dass wirklich dieser Gott der Durchbrüche in deinem Leben Wunder tut, in deinem Umfeld Wunder tut, in deiner Gemeinde, in deiner Schule, wo auch immer du bist, hoffen wir und wir beten, dass wirklich Gott, der durchbricht in deinem Leben. Haut rein, ihr Lieben. Mensch, viel Spaß.